Duett, Kerstin Ott, Helene Fischer und die Regenbogenfarben. Duett Kerstin Ott, Helene Fischer und die Regenbogenfarben. Düsseldorf, er und der zwei Eltern, die ihr Kind zur Kita bringen, sie und sie tragen jetzt den gleichen Ring. Alles ganz normal, heißt es im Lied Regenbogenfarben der lesbischen Musikerin Kerstin Ott, 36, die immer lacht. Der Song wurde bereits im Juli auf Otts Album Mut zur Katastrophe veröffentlicht, hat aber womöglich jetzt erst richtig Chancen, zu einem Hit zu werden. Er kam nämlich nun als Single im Duett mit Schlagerkönigin Helene Fischer, 34, heraus. Fast 6 Millionen ZDF-Zuschauer sahen den Auftritt der beiden Frauen bei Fischers Personality Show am ersten Weihnachtsfeiertag. So stolz. Postete Ott zum Auftritt in der Helene Fischer Show in sozialen Netzwerken. Fischer singt beim Duett heterosexuelle Gleichberechtigungszeilen wie er und sie, er schmiert die Brötchen, die sie nach Hause bringt, und ich, ganz egal wer wir auch sind, wir sind ganz normal, wir sind ganz normal. Das Lied beschwört insgesamt die Vielfalt der Lebensmodelle. Komm, lass uns die Welt bemalen in Regenbogenfarben, wir wollen sie überall Regenbogenfahnen. Helene Fischer macht LGBT-Fans glücklich, schrieb Bild am Tag nach der Helene Fischer Show. Und das Schwulenmagazin Blue nannte es einen veritablen Let's Who-Hit. Die Abkürzung meint die Community von lesbischen, schwulen, bisexuellen, trans, intergeschlechtlichen und queeren Menschen. Die Regenbogenflagge gilt als ein weltweit anerkanntes Symbol der Lesben- und Schwulenbewegung.